Hallo, du wunderschöner Bitz Mensch. Hoi. Ich begrüße dich ganz herzlich zu einem neuen Video von mir. Wir spielen heute Planet Crafter, wie du da hier oben vielleicht kannst lesen. Gell? Das ist ein Survival Game. Und was soll ich noch dazu sagen? Irgendetwas soll ich noch sagen. Und das spielen wir jetzt zusammen. Hey. Also, ich habe hier schon das Demo gemacht, weil ich zuerst schauen, ist das überhaupt etwas für mich und so und ist das, ja, kann ich überhaupt etwas damit anfangen oder was auch immer. Und dann hat es mich gedacht, jawohl, das ist eins, das möchte ich dir zeigen. Weil ich finde das richtig ein cooles. Das gefällt mir. Es hat so ein bisschen Survival, es hat so ein bisschen, weisst, du musst so ein bisschen Zeug sammeln, musst so ein bisschen, weisst, so ein bisschen, weisst, so ein bisschen, hey, du siehst es dann. Wir müssen so ein bisschen. Und dann, ja, denke ich, starten wir. Ich habe hier ein neues gemacht, aber schau, da haben wir noch 0 TI. Da hier habe ich schon eben das Demo quasi, ja. 0 TI. Ich habe eingestellt, dass wir quasi zufälligerweise noch landen und fängt einfach so Standardschwierigkeitsstufen. Wenn man dem so kann sagen. Und da weiss ich jetzt noch nicht, was passiert. Eben, ich habe fäng's. Mal, es hat Ton. Gut. Ich kann sagen. Also. Ich bin ganz gespannt. Hast du gesehen, ich bin nämlich jetzt schon an einem ganz anderen Ort gelandet, als ich vorher bin. Bei der Demo. Immer wie geil dass es aussieht. Einfach, ich liebe das. Ich liebe es. Ich liebe es. Also wir haben so ein paar Sachen, also Sauerstoff, Wasser und Nahrung und Lirma-Samen. Was das auch immer mal sein. Aber wir haben es. Das ist die Hauptsache. Und ein Stühle haben wir auch. Wir können zwar nicht drauf sitzen, aber wir haben eins. Und dann haben wir da noch ein Roboterchen. Wir haben hier Aufträge, mit vielleicht links oben. Nein, dort. Ich muss jetzt meine Kamera kehren, verflucht nochmal. Dort oben kannst du es lesen. Dann siehst du nämlich, was wir alles müssen haben. Was wir brauchen. Also einen Rucksack herstellen, einen Rucksack ausrüsten, einen Sauerstofftank herstellen, einen Sauerstofftank ausrüsten. Und eine Mikrochips-Konstruktion. Mikrochipsli, genau, Chipsli. Oh, jetzt windet es noch. Wir sind voll in der Schlucht drin, ist echt das toll. Brennen mir gerade die Augen, wenn das so viel sangelig ist draussen. Also, das heisst, wir brauchen einen Rucksack. Wir brauchen Eisen, Eisen, wir brauchen Eisen, Kobalt, Kobalt und Magnesium. Sobald ich da draussen bin, aus diesem Dingserli, werde ich das gerade wieder vergessen. Gell? Und los! Wir müssen auch ein bisschen schauen, wir haben links unten, dort hinten, dort, haben wir die Anzeige vom Sauerstoff, vom Wasser, von Nahrung. Und ja, wir sollten schauen, dass wir nicht sterben. He? Das hat so Survival so an sich. Aber wir müssen einfach frühzeitig zu unserer Kapsel wieder zurücksäckeln. Wenn wir sehen, Sauerstoff wird knapp, dann müssen wir sofort zurücksäckeln. Und dann sind wir eigentlich ziemlich safe. Aber jetzt sammeln wir da noch kurz schnell ein bisschen. Ja, jawohl. So, jetzt sterben wir sicher zum ersten Mal, weil es nicht zurückgelenkt. Gut. Wir haben es noch gerade geschafft. He. Also, wir haben das sogar dabei. Weißt, es ist gäng schlau, wenn man das Zeug eben mitnimmt. Also zumindest eins. Es kann ja gäng passieren, weißt, du stolperst dort draussen über einen Stein und dann tust du den Knöchel verletzen. Es kommt dich niemand retten, weißt. Da hat es keine Prinzen mit dem weißen Rössli. Sondern dann musst du komplett alleine auf dich sorgen. Hm? Und dann wäre es nicht schlecht, wenn du etwas dabei hättest im Säckchen. Gell? Also, jetzt machen wir den Rucksack. Und rüsten den gerade aus. Hast du gesehen, da ist ja dann drinnen. Und dann tun wir noch eine Sauerstoffflasche. Oh, wir haben keine Eisen mehr. Können wir echt das da? Oh, wir haben kein Silizium. Siehst du, es fehlt das Silizium. Das heisst, wir müssen wieder raus. Aber das Mal lassen wir das paar von den Materialien hier. Und nehmen dafür je eins mit. So, hast du gesehen? Jetzt fühle ich mich schon viel sicherer. Kann man nicht noch mehr reinschmeißen? Nein. Also, nein, das brauchen wir jetzt gerade nicht. Eisen müssen wir haben, gell? Eisen. Also wir brauchen zuletzt wirklich fast jedes Material, das hier rumliegt. Das hier rumliegt, genau. Ja. Was wollte ich noch sagen? Ah, im Moment noch gerade, ich weiß nicht genau, bis wann, ist das Game günstiger auf Steam. Kostet was, glaube, 17 Franken oder so im Moment. Abgeschriebenes. Also falls du Interesse hast, einfach kurz auf Steam schauen. Ich kann es ja unten drinnen in der Infobox verlinken. Extra für dich, gell? Für dich mache ich das, aber nur für dich. Hey, weil du so ein schnuggeliger Schnuck bist. Hm? Schau mal in den Spiegel. Die könnte keinen Wunsch abschlagen, oder? Hm, du bist ganz ein Schnuggeliger. Also fertig rumgeschnuggelt. Jetzt geben wir das hier. Sauerstoffflasche und Seda. Und dann wir es ausrüsten. Und ausrüsten. Dann können wir nämlich mehr Sauerstoff fassen. Also, herstellen ein Wohnabteil, eine Türe, ein Bohrer, eine Windkraft und Terraformation. Bildschirm-Terraformation, okay. Da haben wir noch ein Briefchen. Oh. Hitze und Luftdruck erreichen zuerst 175'000 TI und erschaffen eine blaue Atmosphäre. Also machen wir doch das. Jetzt ist sie noch ganz orangig. Also wir müssen es jetzt schaffen, dass es blau ist. Wie auch immer dass das soll funktionieren, aber wir werden es machen. Wir machen es doch gern, oder? Oder nicht, he? Wir machen doch gern. Wir tun doch. Also. Okay. Wir brauchen aber Eisen. Oh, wir brauchen hier noch Eisen. Haben wir da noch Eisen drin? Nope. Also. Yeah, wir können ja voll in die Wange reinlatschen, oder? Donnerwetter. Da ist Eisen. Nein, das ist kein Eisen. Da ist Eisen. Nein, das ist kein Eisen. Hier ist Eisen. Ja, hier ist Eisen. Wo ist noch Eisen? Hier ist noch Eisen, Eisen, Eisen. So. Eben, das Video habe ich jetzt gerade heute frisch aufgenommen. He? Heute ist der 4. April. Oh, und da ist eine Kiste. Aber ich brauche Eisen. Ich brauche Eisen, Eisen, Eisen. Da. Heute ist der 4. April. April. Und jetzt sollte es eben noch gerade Aktion sein. Hey, zwar glaube ich nur 10% oder so, aber immerhin, oder? Hm. Könnte schlechter sein. Also, ich bleibe jetzt extra heute ein bisschen länger draus, dass ich dir zeigen kann, wie das funktioniert mit dem Sauerstoff. Gell? Weißt du, wir nehmen es jetzt gerade und dann haben wir nämlich ein Plätzchen leer. Ich sehe, muss einfach nur rechts draufklicken und dann macht das. Und dann haben wir. Also ich kenne mich jetzt hier noch nicht gerade so aus, wenn ich mich jetzt gerade so gebe, als wäre ich jetzt da schon Expertin drin, gell? Aber ich habe eben ein Demo gemacht. Und beim Demo musst du halt vielleicht noch nicht so viel machen, wie du hier musst machen. Gell? Vielleicht hat es da hier auch böse Aussers. Feindliche Feinde. Gell? Die nicht freundlich sind, die Burschen. Ich weiss es nicht. Keine Ahnung. Jetzt weiss ich nicht mehr, wo unsere Höhle ist. Ah, dort. Jetzt habe ich schon fast gemeint, jetzt bin ich dann am Anschlag. Also, aber das sieht cool aus. Wir sind sicher in einem Canyon drin. Ich hoffe einfach nicht, das füllt sich dann mit Wasser hier. Weil das sieht wirklich auch ein bisschen so aus, oder nicht? Als wäre das hier ein riesiger Fluss. Also wir bauen jetzt da eine hohe Sache her und zuletzt haben wir einfach. Ah, schau, der Planet. Dann ist noch ein Kistchen. Also warte schnell, eins nach dem anderen. Wir bauen jetzt da schnell heute in so ein Ding. Wir kehren es mit dem Rädchen. Das ist also sehr wichtig zu wissen. Gell? Wir tun es nicht mit dem so kehren, sondern mit dem Rädchen. Schau, so. Hui, hui, hui. Kehrt das überhaupt? Ja, es fällt nur nicht so auf. Also, jetzt wirbeln wir das da her. Und der, was braucht es natürlich? Eine Türe, gell? Braucht natürlich schon wieder Titan. Aber ich glaube, das haben wir noch. Da, schau, Kistelein. Hast du gesehen, hä? Wie ich mir das kann merken kann, schau. Weißt du, wir machen noch einen zweiten Würfel, oder? Wir haben ja noch Eisen, Eisen. Also. Einen zweiten Würfel, dann machen wir das richtig. Wo? Ja, aber warum kann ich es denn nicht? Hä? Aber ich will es doch da hin. Aber warum? Jetzt kann ich es nochmal oben drauf. Aber ich möchte es echt da und nicht so. Tun wir es halt oben drauf. Machen wir halt den Turm, oder? Da gleich. So. Jetzt ist es noch schon Sauerstoff haben. Jawohl, dann ist jetzt auch schon Sauerstoff. Jetzt, für dass wir da rauf können, müssen wir jetzt noch ein Leiterli. Hat sich das schon nicht? Das hat es natürlich noch nicht. Mist. Das hat es nämlich im Demo näher gehabt. Aber macht nichts. Wir bauen jetzt zuerst das, was wir hier müssen. Also, was brauchen wir noch? Was hat es geheißen? Ein Bohrer, eine Windkraftanlage, ein Bildschirm, Terraformation und ein Bauplanbildschirm. Und eine Heizung. Also, tun wir eins nach dem anderen. Dann tun wir zuerst ein bisschen Strom machen, oder? Es braucht das Eisen. Ich möchte das nicht grad. Ja, ich bin dran. Nur ruhig, nur ruhig. Ich will das nicht grad unbedingt zu nahe bei der Hütte, falls wir sie noch vergrössern wollen. Und so wie ich dich kenne, machen wir das auch, oder? Wollen wir echt noch ein zweites? Nein, wir haben kein Eisen mehr. Also, was brauchen wir noch? Was hat es geheissen? Ein Bohrer. Und bohren tue ich schon gerne, das weiss ich ja. Darum bauen wir auch noch so einen extra für dich. Hey, dann musst du nicht jammern und nicht motzen mit mir. Wir gehen jetzt zuerst schauen, was er. Oh, hast du gesehen, Hydrationsniveau ist tief. So, Sauerstoff mitnehmen, Hydration mitnehmen. Und dann müssen wir fängs mal schauen, wie dass wir das herstellen. Ich weiss es nämlich schon, glaube ich, nicht mehr. Glaube. Bin mir jetzt nicht ganz sicher, ob ich das noch weiss oder nicht. Schau, da ist eine Kiste. Da habe ich schon von weitem angespinzelt. Also. Oh, Aluminium. Das können wir auch sehr gut brauchen. Wir nehmen alles mit. Nur den nehmen wir nicht mit. Den lassen wir da. Wir nehmen den, da hat er da. So, gut. Wir lassen den da. Ich habe den angelogen. Also. Für was sind wir jetzt das Zeug holen? Wenn wir noch ein Tischchen machen wollen, dass wir die Zeug draufstellen können. Oder wollen wir jetzt zuerst das hier machen? Warte, der Bohrer. Eisen! Eisen brauchen wir. Eisen! Gibt es eine Kiste oder so, die wir könnten machen könnten? Dann können wir hier in eine Kiste für das Material, das wir nicht brauchen. Das wäre doch gäbig, oder? Da. Nein, wir haben natürlich kein Eisen. Also, aber hier, das ist doch ein Eisen. Ein Eisen. Also, weisst du was? Genau, da hier. Wir machen jetzt erst noch ein paar Sauerstöffchen. Und da ist nämlich das Kobalt auch schon missbraucht. Verbraucht, nicht missbraucht, verbraucht. So. Ja. Können wir noch eins? Nein, können wir nicht. Wir machen noch das Wasser. Und sonst. Oh, Taschenlampe. Haben wir noch Silizium? Oh. Das ist natürlich auch sehr wichtig, schau. Also. Oh, jetzt sind wir schon komplett ausgerüstet. Toll! Ihr könnt da rein verschwinden. Nein, nicht du, ich brauche nicht so kleines zu essen. Warte. Wir schmeißen gescheiter die rein. Gut. Also. Oh, das blendet abartig, hä? Ich sammle jetzt gerade heute ein bisschen genug Eisen. Bis das Inventar voll ist und dann lassen wir es. Weil wir nicht mehr sammeln können. Aber es ist schon ein bisschen unheimlich, he? Sieht zwar wahnsinnig cool aus und so, aber irgendwie dünkt es mir auch gerade ein bisschen unheimlich. Es schüttelt mich schon fast. Obwohl es auch hier auch ziemlich heiß ist, aber ich habe richtig Hühnerhaut. Ich, die schon immer heiß habe, habe jetzt gerade kalt. Obwohl es hier so heiß aussieht und ich immer heiß habe. Ich glaube, es spannt sich etwas an hier. Haben wir Sauerstoff dabei? Jawohl, haben wir. Gut, danke. Wir dürfen einfach unseren Heimweg nicht verlieren. Also, oh, Kiste! Dort hinten ist unser Heim irgendwo. Oh Mist. Ja, dort. Ich habe es gesehen. Das brauchen wir, das brauchen wir, das brauchen wir. Wir brauchen eigentlich alles, aber. Ja, Moment, ich schaue gerade, ich schaue gerade. Schnuckeli. Da. So. Dann haben wir noch das hier mit Stöffli. Lassen wir fäng's drinnen. Wir merken uns, dass das da drinnen ist. Was ist das da hinten? Siehst du den Ring? Was ist echt das? Was ist echt das? Jetzt friert es mich gerade wieder. Donner, was ist schon los? Bin ich richtig am vor mir herzuschudern. So. Dort hinten ist das irgendwo. Ich würde sie am Jürg erzählen, aber da hat es eben kein Jürg, oder? Ich würde Jürg sicher sagen: „Was?“ Also ich würde jetzt mal so behaupten, dass er das würde sagen. Ich kenne zwar nicht wirklich einen Jürg, aber ich denke, der würde das der genau so sagen. Wenn der das würde sehen. Also, die bauen wir auch irgendwie ein bisschen weg von der Hütte. Du bist sogar noch hässlicher als das Ding da. So. Tu deine Arbeit. Was das auch immer mal sein. Also, Heizung. Aber ich werde jetzt endlich, weißt, ich werde können doch das Leiterli machen, das sollte irgendwie hier aufploppen. Und ich möchte nicht nochmal da hier ein Ding machen oben. Das würde jetzt mir gerade ein bisschen grusig anschnäckeln, ehrlich gesagt. Also, wir machen jetzt erst den Tisch. Wir wollen es ja schön gemütlich haben. Also, dann tun wir welches von denen braucht es jetzt? Das und das. He? Ah, das Kobaltfeld. Ein Kobaltfeld. Und vor allem, weißt du, eine Kiste wollte ich doch auch noch machen. Ich schlaues Hühnchen. Schau. Ist das richtig um? Nein, ist es nicht. Sicher so. He? Also. Und dann können wir nämlich alles, was wir jetzt noch gerade nicht brauchen, da reinschmeissen. Also die Materialien. Hast du gesehen? Sieht doch schon mal wunderschön gemütlich aus. Das Eisen, Kobalt, Silizium. Aber dann gehen wir wieder aufs fröhliche Zeug suchen. Dann sammeln wir mal alles, was so in der Nähe ist, oder? Hat jetzt mal gesagt. Weil eben unser Sauerstofftank wird auch irgendwie grösser, unser Rucksack wird irgendwie grösser, unser... Was haben wir noch? Ist noch irgendetwas wird irgendwie grösser. Aber ich weiss grad nicht mehr was. Ich weiss grad nicht mehr, wie man es nennt, weisst. Aber es wird irgendwie grösser. Und das ist ja die Hauptsache, es muss ja irgendwie grösser werden, oder? Hauptsache grösser werden. Der Rest spielt keine Rolle. So, du bist ein Eischli, den brauche ich gerade nicht. Habe ich Sauerstoffli dabei? Ja, gut. Also ich muss ganz ehrlich zugeben, in Demo bin ich auch etwa 3-mal gestorben. Weil ich vergessen habe, das ist keine Hölle, he? Weil ich vergessen habe, so Zeug mitzunehmen. Weißt du, der Tschirk ist einfach los, oder? Oh, hey, Inventar voll. Der Tschirk ist einfach los und freust dich, weißt, dass du irgendetwas entdeckst und dann säckelst einfach und säckelst und säckelst und zuletzt merkst du einfach, oh, hätte ich vielleicht etwas mitnehmen sollen, hey, so ein bisschen Sauerstoff oder ein bisschen Wasser oder so. Und dann klappst du einfach zusammen. Und dann, je nachdem, was für ein Modus das du wählst, kann es eben dann sein, dass du komplett alles verlierst, oder dass du nur einen Teil verlierst, oder dass du eben nichts verlierst. Und ich glaube, ich habe es eingestellt, dass ich einen Teil einfach verliere, dass einfach ein paar Sachen am Boden liegen und ich könnte dann auch wieder zusammenlesen. Also ich hoffe, sie haben es so eingestellt. Aber das, ich denke es. Ich tue es ja meistens nicht allzu einfach einstellen, gell? Da ich ja schliesslich Pro-Gamer bin, oder? Hör auf lachen. Ups. Also hier. Das hier quetschen wir jetzt da an die Wand. Das ist jetzt schliesslich unser Bürotisch, schau. So. Und das hier tun wir nicht. Eisen. Haben wir denen noch Eisen? Ja, ein bisschen wenig Eisen gesammelt, he? Nein, auch kein Eisen drin. Vielleicht dann noch eine Kiste 2 mehr machen, he? Weißt du, dass wir richtig übertrieben viel Zeug können sammeln können. Hey, das würde mir nämlich gefallen. Also haben wir noch Sauerstoff dabei, machen wir noch einen Sauerstoff mehr. Also. Ja, müssen wir dort basteln. Wir hätten das auch ein bisschen näher können herbauen, aber ich mag da nicht so mit im Zeug drin sein, weißt du? Weißt du, was ich meine? Mit dem Zeug und so. Habe ich da noch etwas zu saufen drin? Nein, habe ich nicht. Okay, ich will zu saufen 2. Also wieder ein bisschen noch weiter führen.